Heute vor genau einem Jahr riss eine verheerende Explosion im Beiruter Hafen 218 Menschen aus dem Leben. Damals waren im Hafen von Beirut hunderte Tonnen Ammoniumnitrat in einem Lagerhaus detoniert und hatten Teile der Stadt dem Erdboden gleichgemacht. Neben den vielen Toten gab es 7.000 Verletzte, 77.000 Wohnungen wurden verwüstet, 300.000 Menschen obdachlos. Schon gestern gab es im Gedenken an die Opfer erste Konzerte und Veranstaltungen. Angehörige planen für heute Märsche und Demonstrationen, um die Verantwortlichen der Katastrophe zur Rechenschaft zu ziehen. Denn auch ein Jahr nach dem Desaster will niemand die Verantwortung dafür übernehmen. Und zugeschaltet aus Beirut ist mir jetzt Oana Bara, Delegierte im Nahostbüro des Deutschen Roten Kreuzes. Schön, dass Sie Zeit für uns haben. Guten Tag, hallo. Frau Bara, ein Jahr ist jetzt vergangen und viel mehr, als dass der Schutt zusammengeräumt wurde, ist eigentlich nicht passiert. Woran liegt das? Naja, ich denke, dass diese Katastrophe in Beirut, die sich ereignet hat vor einem Jahr, nicht isoliert betrachtet werden kann. Wir sind im Libanon mitten in einer sehr starken Finanz- und Wirtschaftskrise. De facto Staatsbankrott. Die einheimische Währung hat bis zu 95% ihres Wertes verloren. Die Menschen leiden in ihrem alltäglichen Leben sehr momentan. Und ich denke, das ist gerade das größte Problem, dass sich nicht viel verändert hat. Ganz im Gegenteil, ist die Situation noch viel schlimmer geworden in dem Jahr jetzt. Was machen dann die Menschen, vor allem die Tausenden, die ihr Zuhause verloren haben, wenn die Regierung nicht hilft? Naja, viele Organisationen, wie zum Beispiel auch das libanesische Rote Kreuz, haben unterstützt, haben die Menschen vor allem dann auch mit Bargeld unterstützt. Und da muss man auch wirklich sagen, in der amerikanischen Währung, in der US-Währung, damit in dieser Hyperinflation wirklich auch Material beschafft werden kann. Es wurden 10.000 Menschen erreicht. Das Deutsche Rote Kreuz hat darin auch unterstützt. Das ist die beste Hilfe, die man geben kann tatsächlich. Die Menschen müssen sich die Dinge kaufen können, die sie benötigen. Und vor allem, wenn es um Wiederaufbau geht, sind die Preise wirklich ins Unerschwingliche gegangen nach der Explosion. Aluminium, Glas, Holz, das sind alles Dinge, die unfassbar viel gekostet haben, vor allem wenn man keinen Zugriff auf die Fremdwährung hatte. Bei dem, was Sie schildern, spielt da überhaupt die Suche nach Verantwortlichen noch eine Rolle? Oder haben die Menschen in dieser Hinsicht ein Stück weit auch resigniert, versuchen wirklich nur noch, sich von Tag zu schaffen? Ich denke, die Menschen sind frustriert und unfassbar müde. Also ich denke, müde ist der beste Ausdruck. Die sind hoffnungslos teilweise und müssen wirklich daran denken, wie sie tagtäglich Essen auf ihren Tisch bringen. Wenn man sich kein Essen mehr leisten kann, Benzin gibt es auch keins mehr. Man steht teilweise 2 bis 3 Stunden an, um wirklich nur ein kleines bisschen tanken zu können. Stromversorgung ist fast zusammengebrochen. Die Krankenhäuser sind am Anschlag. Also es sind wirklich Situationen, die sind fast unvorstellbar. Und da ist natürlich eine unglaubliche Ermüdung eingetreten bei den Menschen. Sie haben es schon gesagt, viele Organisationen versuchen da Hilfe zu leisten, aber das kann ja quasi nur eine Überbrückung sein. Wie kann das Land langfristig aus dieser Krise auch wieder rauskommen? Was muss da passieren? Naja, was langfristig passieren muss, ist in diesem Fall natürlich sehr komplex. Und ich denke, worauf wir uns einfach konzentrieren, ist, dass wir weiter in strukturbildende Maßnahmen investieren, Katastrophenvorsorge, die, wie sich jetzt auch in der Katastrophe gezeigt hat, sinnvoll ist und unglaublich effektiv, wenn es darum geht, die zivile Bevölkerung und die Bevölkerung allgemein, die als Erstversorger quasi vor Ort sind, zu mobilisieren und auch schnell Strukturen zu schaffen, die in dieser Situation helfen. Das sind die Dinge, auf die wir uns konzentrieren. Gleichzeitig unterstützen wir vor allem unsere Schwesterngesellschaft, das libanesische Rote Kreuz. Durch die Wirtschaftskrise sind natürlich auch Finanzteile weggefallen von der Regierung, gerade wenn es um den Ambulanzdienst geht, und diese versuchen wir auch aufzufangen. Nichtsdestotrotz gehen 80% der gesamten Fälle und Anrufe für den Ambulanzdienst im Libanon über das libanesische Rote Kreuz. Ja. Da muss insgesamt ganz viel noch passieren. Oana Bara, ganz herzlichen Dank Ihnen. Alles Gute. Vielen Dank, gleichfalls.